Meine Damen und Herren, hier ist und Applaus bitte für Verena Müller! Danke. Mein Text trägt den malerischen Titel Fränkisch. Eine schöne Frau braucht schöne Schuh. Für die, die es nicht verstanden haben, auf Deutsch, eine Dame von eurer Anmut wäre in edelhippem Schuhwerk bestens aufgehoben. Das haben, glaube ich, alle verstanden. Viel Spaß. Es war einmal vor kurzer Zeit und gar nicht weit vom Elternhaus entfernt ein Mädchen, das sich nicht so gern hübsch anzog, schmückte, kämmte, schminkte. Am liebsten klingte sie sich aus, lief baren Fußes weit hinaus, verbrachte ihre Zeit mit sich. Einzige Gesellschaft war ihr ein Gedicht. Nur manchmal war sie einsam sehr und wünschte sich einen Prinzen her. Ein edler Herr, ein Ritter gar, mit weißem Pferd und vollem Haar, ihr Held der Träume. Der sie rettet zwar, aber sonst keine Ansprüche stellte, der sich zu ihr gesellte, immer dann, wenn ihr danach war. Doch alle, die sie bisher traf, schienen zu dösen in ewigem Schlaf. Sie bauten Häuser noch und nöcher, benutzten diese dann als Mäuselöcher, um sich zu verkriechen, vor sich hin zu siechen und begannen letztendlich befremdlich zu riechen. Begleiter der Herrn war der Bierekrug und sie wollten, dass das Mädchen Schuhe trug. Und das klang dann so. So eine schöne Frau wie du, die braucht fei wirklich schöner Schuh. Und sie, hey, ja, ja, ich kann sehen, dass du dich verausgabst für mich, aber ich glaub dir nicht, weil dein Klischee meins mit Füßen tritt, es meine Grenzen wohl weit überschritt. Und mit jedem Schnitt, den du setzt in meinem Leben, wirst du mir ein Stück mehr von dir geben, wirst du mir ein Stück mehr von mir nehmen, intravenös, heimlich, schleichend, wie eine Droge verabreicht in kleinsten Dosen, die mich schweigend lähmen. Und urplötzlich bin ich wie du und trag für dich nur noch hübsch feine Schuh. Ich ertrage es nicht, euer Mittelmaß, ich ertrage es nicht, wenn ich sehe, was ihr mit euch anstellt, wie euer Brustkorb anschwillt, euer Bauchfett anquillt, euer Atem anhält, ihr euch in Reihen anstellt, in der Anstrengung um die organisierte Angepasstheit, wie ihr euch zwängt in Muster in Rollen, in Kleinstadtklischees, in großkotzige Buden und zu kleine Coupés. Ihr habt euch ein Leben ergeben, bei dem Anblick könnte ich mich geradewegs übergeben. Und ich werde mir überlegen, meines umzukrempeln, einfach und nur, um dem was entgegenzusetzen, einfach und nur, um euch etwas vorzusetzen, einfach und nur, um ihn nochmal neu anzusetzen, den Einheitsbrei. Ich krempele also. Von innen nach außen und wieder zurück, von vorne nach hinten und mit etwas Glück nehme ich euch vielleicht mit. Ein Stück. Oder ich nehme euch die Illusion, die euch in der Lähmung hält, deren Maske mich täglich so fürchterlich quält, die unsere Stunden zählt wie ein Countdown. Ich kriege keine Luft, wenn ich euch zusehe. Ich ersticke in dieser Endlosschleife der Entgeisterung. Und dann kommst du und sagst, mein Leben ist doch schön, es geht mir doch gut. Und ich finde das despektierlich, wortmanierlich, unerklärlich. Du hast das kopiert, ich finde das ziemlich daneben. Ich sehe dein Leben, aber schön finde ich etwas anderes eben. Blumen sind schön und Pferde, Wolken und Sonnenuntergänge vielleicht und Erdbeerkuchen. Bienen, Hummeln, Schmetterlinge, Kinderzeichnungen und Babykatzen, Einhörner und Flugmatratzen, Musik, Kaffee, Tattoos und Schneeglitzer und Mondlicht überm See. Und du sagst, eine Frau muss schön sein und auch tanzen können. Sie darf bei jedem deiner Worte rennen und kochen können, soll sie auch. Und dazu braucht sie einen flachen Bauch, einen Knackarsch und volle, pralle, füllige, dicke, braune, lange Haare obendrauf. So wünschtest du. Und nicht vergessen, schöne Schuhe. Ach, du ordinärer Quervertreter, fremdbeschämter Vorstadtmieter, du kleinhirnverengter Dorfvertreter, mögen deine flachen Thesen in deinem muffigen Klischee verwesen, in deiner Brust erpochten Herzprothesen. Aber ich schwinge lieber Pro-Herzthesen wie Morgensterne, das mache ich gerne, um deine Schlösser zu zerschmettern, um endlich auf meinen Thron zu klettern. Ich baue mir aus den losen Brettern deines Schlosses ein Floß. Es steuert sich leicht durch den Schoß einer bunten Welt. Ich lass uns treiben, das Floß und mich. Und hey, wir sind voll im Fluss. Und ich hänge Füße hinab, hinein ins Wasser. Und wie sie so baumeln, werden sie immer nasser. Und ich wundere mich,
Was ist denn da los? Stieg ich etwa mit Schuhen auf das Floß? Und siehst du, während der Zeit, in der ich mich über dich ergossen habe, merke ich gar nicht, wie du mich intravenös, heimlich, schleichend wie eine Droge verabreicht in kleinsten Dosen, die mich schweigend lähmen, untergraben hast. Und urplötzlich bin ich wie du und trag selbst am Floß für dich noch hübsch feine Schuh. Und während ich so lose treib, sitzend auf meinem Floße bleib, ich in Gedankenschleifen hängen. Da fällt mir auf, wie einfach es doch wär und leicht, wie wunderlich und super seicht, wenn mein Kopf aufhören würde zu reden. Tut er aber nicht. Also schaue ich jetzt eben dem Dämon ins Gesicht, ich erlege oder zähme nicht, ich kastriere nicht, nein, ich ergebe mich. Ich bitte ihn aufs Floß, ganz nackt und bloß sitzt er bei mir und wartet, dass ich ihn seziere, wie sonst halt auch. Und ich so zu ihm, ey Alter, alles klar, nimm dir einen Keks, es sind zwar keine da, du kannst ja so tun, als wären da welche und die tausend Massen Weiße gäb's die hier und stell's dir doch einfach vor. Und er so, ey klar, ist kein Problem, ich bin der Meister der Vorstellungskraft, ich habe das studiert 700 Semester und außerdem mag ich gar keine Kekse, ich ernähre mich nur von Fisch. Okay. Und während ich so lose treib, so gänzlich schuhelos auf meinem Floße bleib, da fällt mir auf, wie einfach es doch ist und leicht, wie wunderhübsch und super seicht, sich mit dem Dämon zu versöhnen, sich traulich an ihn anzulehnen, ihm seine Schwere abzunehmen und ihn zu lieben, einfach so, weil ich es kann. Vor gar nicht allzu langer Zeit und gar nicht weit vom Elternhaus entfernt am Strand, da saß ein Mädchen Hand in Hand. In silbernem Gewand. Sie zog sich ihre Schuhe aus, lief baden Fußes weit hinaus, sie fürchtete die Freiheit nicht. Ob sie Gesellschaft hätte, bleibt ein Gerücht. Vielen Dank.